Stellen wir uns mal vor, du wärst noch nicht geboren. Du wärst also einfach eine Seele irgendwo im Nirgendwo. Und stell dir vor, dass du dir als Seele überlegen würdest, was du dir für dieses Leben wünschen möchtest. Du würdest also so ein bisschen hin und her überlegen und dann würdest du dir sagen, okay, also mein erster Wunsch ist, dass ich mich selbst mögen möchte. Ich möchte mich also mit mir selbst wirklich rundum wohlfühlen. Als zweites wünsche ich mir, dass die Leute, die in meinem Leben eine wichtige Rolle spielen, Leute sein sollen, die ich genauso gern mag wie mich selbst. Ich möchte mich also auch in all meinen Beziehungen rundum wohlfühlen. Und als drittes wünsche ich mir noch, dass ich das, was ich jeden Tag so tue, auch mag. Also, dass das auch was ist, was ich mag. Ich möchte mich also auch in meinem Berufsleben wohlfühlen. Und ich möchte was Sinnvolles zur Menschheit beitragen können. Dann kommst du hier unten auf die Erde und bemerkst plötzlich, dass das alles irgendwie gar nicht so leicht ist. Du bemerkst zum Beispiel, dass du manchmal gar nicht so genau weißt, wer du wirklich bist oder wie du dich wirklich fühlst oder was du an dir magst. Oder vielleicht bemerkst du, dass du gar nicht so genau weißt, warum du mit den Leuten, die in deinem Leben eine wichtige Rolle spielen, so oft aneinander rasselst. Oder wo du mehr Leute finden könntest, mit denen du auf einer Wellenlänge bist. Oder vielleicht bemerkst du auch, dass du gar nicht so genau weißt, wie du im Berufsleben gut vorankommen könntest und wie du alle deine Talente richtig gut nutzen könntest. Und jetzt möchtest du wissen, warum das alles so ist und was du machen könntest, damit deine 3 Wünsche trotzdem noch wahr werden können. Also erstens, dass du dich magst, zweitens, dass du die Leute um dich herum hast, die du magst, und drittens, dass du deine beruflichen Aufgaben magst und was Sinnvolles zur Menschheit beitragen kannst. Und jetzt stell dir vor, du kommst mit diesen Fragezeichen und mit diesen Wünschen zu so einer wie mir, die Energiearbeit macht. Energiearbeit bedeutet, dass wir uns dein Leben aus der energetischen Perspektive anschauen und dabei nachforschen, woran das liegen könnte, dass in deinem Leben Fragezeichen und Wünsche offen bleiben. Und dann sehen wir vermutlich erstmal, dass du selbst, dein Beziehungsleben und dein Berufsleben oft von Energien überlagert sind, die irgendwie chaotisch sind. Das ist ganz normal. Und zwar deswegen, weil wir als Menschen oft unbewusst Energien verschieben. Das heißt, wir schnappen teilweise Energien auf, die gar nicht unsere eigenen sind. Und wir lassen unsere eigenen Energien gleichzeitig auch manchmal an Stellen liegen, wo sie gar nicht hingehören. Das kann zum Beispiel bedeuten, dass du Energien aus deiner Familie in dir aufgenommen hast, die eigentlich gar nicht deine eigenen sind. Das können zum Beispiel so Energien sein wie bestimmte Werte, die dir gar nicht richtig entsprechen. Oder es kann bedeuten, dass du aus der Berufswelt bestimmte Energien aufgeschnappt hast, die gar nicht so recht zu dir passen. Das können zum Beispiel bestimmte Vorstellungen davon sein, wie deine Karriere aussehen soll. Oder es kann bedeuten, dass du aus Versehen eine bestimmte Energie bei jemand anderem abgeladen hast, um die du dich eigentlich selber kümmern solltest. Das können zum Beispiel bestimmte Sorgen sein. Und mit all diesen Dingen können wir Energiearbeit machen. Das heißt, wir können dieses ganze energetische Chaos einfach mal aufräumen. Wir können zum Beispiel die Erde darum bitten, die Energien, die gar nicht dir gehören, abzuziehen und für dich zu transformieren und zu recyceln, damit du wieder mehr du selbst sein kannst. Du kannst also zum Beispiel die Werte oder die Vorstellungen vom Leben loslassen, die gar nicht zu dir passen. Oder wir können zum Beispiel auch deine Seele darum bitten, die Energien wieder zurückzuholen, die eigentlich zu dir gehören und die du aus Versehen irgendwo verloren hast. Und wenn du dann deine eigenen Energien bei dir hast, dann kannst du sie in Ruhe integrieren. Und wenn dann mit so einem Energiearbeitsschritt nach dem anderen klar wird, wie deine eigenen Energien tatsächlich aussehen, dann wird auch Schritt für Schritt klarer, wie du dir deine Wünsche erfüllen kannst und wie du das möchtest, wie du das tun möchtest. Und so kannst du dir dein Leben dann langsam so einrichten, dass du dich immer mehr magst und dass du die Leute in deinem Leben hast, die du magst und dass du auch das magst, was du in der Welt jeden Tag so tust. Und das alles zusammen macht dann auch deine Seele wieder glücklich, natürlich. Ich bin Lilly Makut und das hier war die Kurzzusammenfassung davon, was Energiearbeit so alles kann. Liebe Grüße.